Den Aleschmidt fu' Präriblumen, rausgei' vom Nikola Gonner, abgeholt für LibriVox.org, vom Sandra Schmidt. Des obnahm as am Domain Publik. Den Aleschmidt, vom Nikola Gonner. Wann dit zu ich der Nacht kamess, beim Kontingent musst kna'n, hu dir beim Aleschmidt gewiss Bekanntschaft müsse ma'n. Der Kaperol ma'm große Schnauz, dat war ein sonnerlicher Kauz. Der Schmidt, den hat zur belscher Zeit den Dingsch zu Pärt geleert. Zu Etelbrick sich viel gehäht und Bauern exerciert. Er so zieh selber ob dem Pärt, da war kein Stolzer ob der Eerd. Man weiss im Schmid zer Pärt geholt, der Fuchs mat Brunge strömmen, du hätt der Schmidt ger stirbe wollt. Er soot, er misst sich schummen, zu Faust, du leif ju katsern Hund, an de zu Frankfurt von dem Bund. Der Schmidt hört ger ein Hohr gepützt, für Quatschen oder Bieren. Er wurde gut, und da geblützt, als wann et Sterre wären. Man hat den Nalen engen Bug, reist hier nicht schnoken, iwa schnook. Der Schmidt, den hat viel gut erfrön, heinen an de Uoven. St. Gabriel an St. Petersen berät der Schmidt zu luoven. So hört den Nalen kalt gesod, wann ene Molde nur gefroht. St. Peter zählt, sieht hin, all nöcht ob d'wucht, bei d'Himmelstieren. Den Nale Schmidt neigt gut durch, dass d'Sterren net verirren. Er rollt den Donner, mecht de Wand, a jete Sturm iwa d'Land. Den Dengst am Himmel, aß net licht e-Kannerspiel zu nennen. Wat geiv ein onheil ugericht, geiv net d'Schmidt erkennen. Er wand de Schmidt recht flinker brav, kreit hier neng, aß im Himmelsschaf. Wie reiten, singt den Nale Schmidt, Soldaten in den Himmel. Er fährt der Fuchter singen im Lied. Auf einem weißen Schäbel, so reiten die Soldaten in den Himmel. Ich reiten nur ab engem dran, mich soll die schwarzen Nöder zahnen. De Schmidt, die sozpa singen im Bett, a schäne fräe Möjen. Und ich lo ein Quetschen het. Dei brech ma all mein Söjen. Ich fin am Himmel hund gesehn, dass ich net lang mei matreigin. Wat fehlt der Schmidt? Sitten Sajant. Seid ihr net ausgeriden? Seid ihr am Himmel ugerannt? Wo sind wir dich gestreden? Hain tu dat sag grad gut gemacht. Guckt doch, wie schäne und Sonnhaut lacht. Oh nee, Sajant, du hast net dat. Ich muss ich t'wurig tun. Hain tu nich ob dem schwarzen Blatt mein Nümgesinn drob stuhen. St. Gabriel hätt's all gewischt. Ma mich, mich liest nopter löscht. Wie lang ich tu noch stuhe soll, hat mich ich doch gar wissen. St. Gabriel hätt da viel geholl. Mich könnte wohl verquissen. Am Mann dat alles net benutzt, da gitt des Schimmelfei gebotzt. Sajant, haut geht den ale Schmidt vom dicke Zoo ebpetzen. Wer weiß, wie oft ich nachein krieg, bis ich zur Pert muss sitzen. Den alen hängte Sabel un, anders zur Purde rausgezun. Den aner Moje konnte Schmidt um Schimmelfei stolz erren. Vum Opa's tatendur da krieg, sei Pert er rauszufahren. Dem Schmidt gefällt des Schimmel gut, des voller Feier, voller Mut. Des Schmidt, der fiert lanscht sauer an. Nur stehenem wollte reiden. Du mussten dann auch mit dich machen, bei gut bekannte Leiden. Und dringt eng dröp, ist Kais abrot. Se Pert könnt heim, des Schmidt wurde dort. Wie du des Schmidt begrüven wur, aber in andem Himmel. Du sange sie beim ganzen Chor. Auf einem weißen Schimmel, so reiten die Soldaten in den Himmel. St. Gabriel hat den Schmidt gewischt. Es stung nun nicht mehr, ob der löscht. End von den ale Schmidt End von den